schon mal meinen Kopf. Ich bin müde. Oh, da oben ist Honig. Den nehme ich doch gerne mit. Oh, die Bienenkönigin, die wird sich freuen. Ich bin die Biene des Jahres. Los jetzt. Warte mal, warum ist mein Korb so leicht? Na egal. Muss ich baden gehen? Wenigstens bin ich jetzt wieder sauber. Lalalala. Warte mal, wo ist mein Honig? Zurück. Warte mal, wie? Kein Honig mehr? Was? Ich habe alles abgeholt? Oh Gott, ich bin tot. Die Bienenkönigin